Morita, hallo. Morita ist eine ganz liebe. Hat noch eine Verletzung am Hals. Das heilt aber alles ganz prima. So was ist das, eine allergische Reaktion. Ganz liebe Schatz ist das. Ne, Morita? Morita? Hallo? Und so schmusig ist er. Ja, meine Söße. Und so eine hübsche. Ein bisschen grubft sieht sie gerade aus, aber ansonsten bildschön. Ne, Musi?